Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir und allen, die neu sind, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute möchte ich gerne ein farbenfrohes Bild wieder gestalten und ich freue mich, wenn ihr mich einfach begleitet und mir über die Schulter schaut. Hoffe, dass ihr Spaß habt, das Bild auch zu malen. Ja, ich würde mich freuen auf jeden Fall, wenn ich euch inspirieren kann. Also, wir starten direkt los. Und ich möchte gerne eine hauchdünne Grundlage auf die Leinwand bringen. Ich grundiere ja nicht immer grundsätzlich die Leinwand, aber in dem Fall möchte ich gerne, dass die Farbe, die ich jetzt auftrage, dem Bild so eine gewisse Farbrichtung gibt. Indem ich so einen goldigen Ockerton auf die Leinwand bringe, schaffe ich, dass ich die bunten Farben so ein bisschen dämpfe. Ich möchte es gerne bunt haben, aber wenn da weiß drunter ist und dann noch pink drauf kommt und dann grün, und dann wird es mir zu knackig und ich möchte dem Ganzen so ein bisschen, ja, so die leichte, knackige, bunte Note so ein ganz klein bisschen rausziehen. Im Grunde genommen, hier lege ich einen Goldockerton drunter und mische das auch mit Weiß. Kann ganz dünn sein, also wirklich hauchdünn, einfach nur, dass da ein bisschen was ist. Ich nehme dafür einen Baumarktpinsel. So, und schon sind wir mit der ersten Schicht fertig. Also es ist ja nun wirklich eine ganz hauchdünne Geschichte. Ich föhne es mal eben trocken und dann können wir auch direkt weitermachen. Ich habe jetzt die Leinwand trocken und habe meine Palette erweitert um Orange, nochmal frisches Weiß, ein helles Pink und ein dunkles Pink, und habe die beiden Grüntöne, also beziehungsweise Türkis, ein dunkleres Türkis und so ein schönes mittleres Grün. Und mit den Farben möchte ich jetzt gerne den Hintergrund von unserem Motiv malen, und das mache ich total gerne mit einem Schwamm. Nimm so ein bisschen Farbe auf, wirklich nur wenig. Nimm erstmal das dunklere Pink mit dem Weiß zusammen und wische hier und immer von unten nach oben, damit es nach oben hin so ein bisschen leichter wird. Dann verbindet man nämlich später gleich die Fläche, die von oben kommt, die kann dann so in die Fläche von unten so ein bisschen wie so ein Zahnrad so zusammengreifen. Ich nehme jetzt mal so ganz klein bisschen Orange dazwischen, wische das einfach in die Lücken rein, nehme wieder ein bisschen Weiß dazu, dann wieder ein bisschen Orange dazwischen. Und das Goldocker, also diese helle Schicht, die wir hier drunter haben, die kann ruhig zwischendurch so ein bisschen rausgucken, hingehen, so ein bisschen über das Orange, das Pink legen, also ruhig so ein bisschen schauen, wie es spannend aussieht. Wie gesagt, immer mal Weiß dazwischen. Weiß ist immer ein schöner frischer Effekt. So ganz leicht wischen. Und dann macht ihr mal hier unten den Bereich, so wie ich das mache. Ganz entspannt. Ohne Stress, weil man ja nicht viel verkehrt machen kann, braucht man keinen Stress haben. So, das lasse ich jetzt erstmal so. Ich lege hier noch ein bisschen Weiß. Weiß macht immer so einen schönen frischen Effekt. Was ich ja auch total gerne mache, die nehme ich jetzt mal dazu. So eine kleine Kunststoffkarte, die hat man ja schon mal im Portemonnaie übrig, wenn irgendwas abgelaufen ist oder sowas. Die kann man auch super nehmen, um so ein bisschen lockerer die Farbe aufzutragen. Dann nimmt man so eine Farbwurst hier auf die Kante und zieht es so ganz leicht mal über die Fläche und schaut, was passiert. Das kann man natürlich auch mit den anderen Farben machen. Schaut mal, ich habe die ganz leicht in der Hand. Die ist ganz locker. Und ich ziehe das so dieses bisschen Farbe, was da drauf ist, ganz leicht drüber, wenn was
an Farbe fehlt, ein bisschen nachtanken. Das ist nicht viel. Wenn da zu viel Farbe ist und ihr macht so, dann habt ihr direkt so einen dicken Flatschi. Also schön, immer schön kleine Schritte gehen. Lieber zu wenig Farbe erstmal haben, als direkt zu viel, weil dann hat man oft das Problem, wohin damit und es wieder wegwischen. Das sieht dann auch immer nicht schön aus. So, jetzt möchte ich aber noch mit dem Schwamm das so ein bisschen noch mal drüber gehen. Es soll ja einen weichen Effekt geben. Also nehme ich noch mal das Pink, gehe so ein bisschen hier drüber. So, jetzt lasse ich das hier unten erstmal so stehen und gehe so ein bisschen in der Mitte und mache noch mal so bewusst hier so ein bisschen mehr Orange. Mal mit dem Pink so ein bisschen darüber, dass ich die Übergänge ein bisschen verwische. Ich habe nochmal nachgetankt, frisches Weiß, das Türkis und das Grün. Und jetzt gehe ich hin und starte mit Hell. Ich glaube, ich lege mir die Leinwand so rum, da kann ich besser arbeiten, als wenn ich mich immer da so drüber beugen muss. Das finde ich einfacher, aber jetzt wische ich halt auch wieder von unten nach oben, damit sich diese beiden Farbflächen dann irgendwann treffen. Und das soll ja so ein bisschen türkis werden, aber auch nicht so knallig, sondern so ein leichtes. Und dann mische ich da ein ganz klein bisschen von meinem Grünton rein. Dann sieht das ein bisschen, also nicht so, ja, dann ist das Türkis nicht so extrem knallig. Man kann so ein bisschen dann mit Weiß steuern, weil ich will es schon hell haben. Und so baue ich hier jetzt die Fläche genauso wie die unten. Schauen wir und ziehe dann auch mal, das sollte nicht zu feucht sein, vielleicht ein Momentchen warten, aber ziehe dann die obere Fläche auch ruhig so ein bisschen nach unten, damit sie quasi so wirklich so ineinander greift. Und so baue ich hier oben mal die Fläche jetzt für euch auf. Und ihr könnt mir wieder gerne über die Schulter schauen. Ich nehme noch mal ein bisschen Farbe auf die Karte und ziehe so ganz leicht in meine Fläche rein. Ein bisschen hier wieder reinrutschen. Und so gibt das so einen schönen farblichen Übergang. So, jetzt gehe ich hier noch ein bisschen mit Weiß in die Mitte. So, auch noch ein bisschen. Jetzt noch mal hier die Schwammseite. Mache ich mal so ein paar kleine so ineinander laufende kleine Effekte habe ich jetzt noch gemacht, so ein bisschen gewischt und schaut mal, einfach ein bisschen ausprobieren.
Schaut mal. Die Farben passen super zusammen. So, was ich mag, ist so dieses Orange mit dem türkislichen, grünlichen, und das gefällt mir unheimlich gut, die Farbkombination, und das finde ich sehr gelungen. Und weil ich ja weiß, was da jetzt noch drauf kommt auf das Bild, freue ich mich auch auf jeden Fall schon drauf. Ich mache mit dem Schwamm, wo das pink ist, mache ich schon mal die pinken Ränder. Dann brauche ich nachher nicht nochmal die Farbe so aufmischen, dass es passt, sondern so. Dann hat man das nämlich erledigt, und das kann ich hier oben auch direkt machen. Wie gesagt, dann sieht das ein bisschen immer ein bisschen mehr aus einem Guss aus. So, ich glaube, schaut mal, was sagt ihr? Wäre so auch schon ein schönes Bild, aber es geht noch schöner. So viele fragen sich ja dann immer, wann höre ich auf? Mir gefällt das jetzt hier super, ich traue mich gar nicht weiter zu malen. Ja, ihr könnt einfach aufhören. Wenn ihr sagt, oh, wow, das gefällt mir total schön, habe ich total Spaß dran gehabt, ich habe einen tollen Platz, wo ich es aufhängen kann, dann lasst es einfach. Dann, wenn ihr euch aber was vorgenommen habt, so wie ich, dann einfach weitermachen, weil ja, die meisten sagen, ach, nachher mache ich was kaputt. Nein, man kann nur beim Machen was entdecken, was aufbauen, was hinterher total schön ist. Und auch wenn man mal Fehler macht, die korrigiert man dann. Und manchmal kommt beim Korrigieren sogar so ein richtiger, ja, cooler Effekt bei raus. Also wenn man es nicht macht, dann passiert leider auch nichts. Und wenn man es nicht ausprobiert, dann kann man es nicht wissen. Und deswegen sage ich immer, ja, ausprobieren und versuchen und experimentieren. Und es kommen so oft so tolle Sachen dabei raus. Und keine Angst haben, ja, wovor? Das ist, soll einfach Spaß machen, Spaß sein, und ein schönes Bild dabei rauskommt, dann ist doch alles perfekt, oder? Also, ich mache jetzt weiter, auch wenn das schon sehr schön ist, aber ich hatte was anderes vor, und das möchte ich jetzt auch machen. Und zwar wollen wir ja so ein paar Birken, die sollen dann so ein bisschen, ja, so ein bisschen abstrakt auf dem Bild erscheinen. Ich nehme hier einfach meine Karte, also wir brauchen nicht mit dem Pinsel da lang ja, wackeln, sondern wie gesagt, die Karte ist total hilfreich, und wir machen da einfach so ein paar Abdrücke. Also wir haben Farbe auf der Kante und ziehen die einfach hier so mal rein. Das reicht natürlich noch nicht, weil die Birke soll ja hier hinten, möchte ich gern so ein paar dünne haben. Auch wenn da jetzt ein bisschen Türkis mit reingerutscht ist, es soll ja auch so ein bisschen abstrakt sein. Und dann hat man schon mal so ein bisschen die Form. Unten immer ein ganz klein bisschen breiter sein, wenn man sowas macht, bei Bäumen, und nach oben hin schlanker werden. So, jetzt habe ich die mal so platziert. Jetzt kann man mal ein bisschen, weil man jetzt Orientierung hat und hat sich jetzt quasi die Stämme ja vorbereitet. Jetzt kann man mit ein bisschen mehr Farbe hingehen und die ein bisschen mehr füllen. So, jetzt möchte ich gerne aus den weißen Stämmen natürlich irgendwie so eine Art Birken machen. Und
Das mache ich, indem ich da noch Schwarz mit dazu nehme und gehe hin, setze an der Kante an und ziehe in die Mitte. Das in die Mitte ziehen ist wichtig, nicht umgekehrt, das sieht doof aus, sondern tatsächlich einmal die Ränder hier abarbeiten. Dann bekommen die Stämme so eine schöne Wirkung, so wie Birken halt auch ja sind. Und das Ganze natürlich auch von der anderen Seite. Versuchen, dass es so ein bisschen unregelmäßig ist, damit es auch natürlich aussieht. Man kann aber hinterher, oder das machen wir auf jeden Fall, immer noch mal mit Weiß dazwischen gehen und nicht zu viel Farbe. Ich habe jetzt zum Beispiel schon fast zu viel Farbe an der Stelle. Wie gesagt, man kann immer noch mal wieder mit Weiß später dran gehen, aber wirklich an die Kante ansetzen, in die Mitte so kurz rüberziehen. Mach das mal bitte bei allen Stämmen und dann geht's weiter. Jetzt bin ich mit der Karte einmal von rechts nach links, von links nach rechts, sodass wir so ein bisschen diesen Birkeneffekt ins Bild bekommen haben. Jetzt möchte ich gerne das Trockenföhnen. Bevor wir jetzt weitermachen, möchte ich gerne noch mit einem ganz dünnen Pinsel ein bisschen Wasser, damit es besser rutscht, und Schwarz ein paar, ja, sowas wie Äste einbauen. Ganz unkompliziert. Einfach so ein bisschen so ein ganz paar Stück nur, da weiß man direkt, dass es sich um Bäume handeln soll. Jetzt habe ich, schaut mal, hier so ein paar, ja, Äste was mit eingebaut. Brauchen nicht viele sein, aber das macht das Ganze noch ein bisschen ansprechender, finde ich. Jetzt gehe ich noch mal gerne mit der Karte so ein bisschen in die Stämme rein und lege noch mal so ein paar weiße Flächen wieder in die Mitte. Auch ungleichmäßig, damit es natürlich aussieht. Nur so ein bisschen noch mal so spielerisch mit Weiß hier rein. Das trocknen wir jetzt wieder. So, schaut mal, das sieht doch schon super cool aus. Aber einen Effekt möchte ich gerne noch machen. Und zwar möchte ich gerne, dass ihr euch ein Blatt Butterbrotpapier nehmt, das ganz grob zusammenknüttelt. Ich möchte euch, dass ihr auf diesem geknüttelten Butterbrotpapier Goldmetallic auftragt. Nicht zu dick, so auf diese ganz grob, so dass es nicht überall ist. Es soll nämlich schön abwechslungsreich hinterher aussehen. Und wir tupfen jetzt hier sowas wie Laub dahin. Und schön überall. Das sieht super aus. Und immer wieder das Brotpapier mit Gold Metallic Farbe bestreichen. Ganz schönes Ergebnis kommt da raus.
durch das Butterbrotpapier entsteht halt auch kein gleichmäßiges Muster, weil wir ja auf das Geknüttelte, man kann es zwischendurch immer mal wieder aufknüddeln und zusammenknüddeln. Dann kommt da die Farbe drauf und dann kann man ganz tolle, ganz zufällige Ergebnisse da drauf tupfen. So entsteht ein ganz schöner, abstrakter Birkenwald. Ruhig ordentlich Gold drauf, das sieht total schön aus. Mal dicker, mal dünner. So, ruhig ordentlich drauf. Schaut mal, wie wunderschön das aussieht. Super geworden, ne? Das macht so einen Spaß. Ach, will man gar nicht aufhören. Aber irgendwann muss man aufhören. Ich hoffe, ihr seid inspiriert. Und ich hoffe, dass ihr so richtig Lust habt, das auch zu malen. Schaut mal, wie schön das aussieht. Es macht unheimlich Spaß. Es ist auch, ihr habt ja gesehen, für Anfänger total gut umzusetzen. Und ja, mit dem kleinen Trick und dem Butterbrotpapier kann man super schön so goldenes Laub da auftragen, ohne dass man mit dem Pinsel da jetzt so fein arbeiten müsst oder sowas. Ganz entspannt könnt ihr das Bild umsetzen und malen und gestalten. Und ihr habt gesehen, mit der Karte ein bisschen rumarbeiten, ein bisschen mit der Karte die Baumstämme gestalten und vorher die Farbfläche legen. Das ist doch ein super Ergebnis. Ich wollte schon fast aufhören an der Stelle, wo der Hintergrund fertig war, weil der war schon so schön. Und dann habe ich gedacht, nein, jetzt mache ich aber weiter. Und es ist ja noch richtig toll, noch viel schöner geworden mit dem Birken. Also, ich hoffe, ihr seid inspiriert. Und ich freue mich, dass ihr mir über die Schulter geschaut habt. Und ich sage bis zum nächsten Video. Macht's gut, eure Andrea.